Wie Orpheus spiele ich auf den Seiten des Lebens den Tod. Und in die Schönheit der Erde und deiner Augen, die den Himmel verwalten, weiß ich nur Dunkles zu sagen. Beide klagen wir nun. Aber wie Orpheus weiß ich auf der Seite des Todes das Leben. Und mir blaut dein für immer geschlossenes Auge.